Mit vielen Frauen zu schlafen, ist etwas vom Uncoolsten und Unmännlichsten, was du kannst machen. Bleib kurz dran, lass mir zu. Du sagst jetzt vielleicht: „Nein, das gibt mir Anerkennung bei den Kollegen, das gibt mir Erfahrung, das macht mich maskulin“, das falsch. Wut und Lust sind sehr, sehr, sehr ähnlich. Vielleicht bist du schon mal durch die Stadt gelaufen und einer hat dich krumm angeschaut, du hast zurückgeschaut und er ist gerade aufgegumpelt und hat dir eine geben. Zeigt das von Selbstsicherheit? Zeigt das von einem wirklich selbstsicheren, starken Mann? Nein, das zeigt nur, wie krass er sich nicht selber unter Kontrolle hat. Und mit deinen sexuellen Partnern ist es genau das Gleiche. Mit vielen Frauen zu schlafen, ist einfach nur Unsicherheit tarnt in Maskulinität. Du hast dich selber nicht unter Kontrolle. Wenn du dich mit einer Frau triffst und direkt mit ihr willst schlafen, fühlst du dich nur von ihrem Äußerlichen hingezogen und das stumpft dich auf Dauer ab, wirklich echte Gefühle zu entwickeln. Und je mehr du das machst, umso tiefer du abgehst du die Spirale. Plus tauschst du bei dem Ganzen ja immer noch Energien aus mit der Person und du bist gar nicht empfänglich für die Energie. Es geht dir nur ums Äußerliche. Und dann redet man immer von Wifey Material, aber deine Traumfrau fühlt sich nicht von der Version hingezogen, die du aktuell gerade bist, weil sich für etwas zu committen, das ist das Harte, das ist das Schwierige. Das, was du machst, das ist das Einfache. Und du bist nicht gemacht für einfach. Das ist meine Meinung. Ich weiß, es ist eine kontroverse Meinung, aber lass mich gerne mal wissen, was ihr davon haltet. Peace out. Love you, bro.